Also ein Spritzer Zitrone oder Limette in den Grüntee geben, noch effektiver und noch besser, 10-mal effektiver als Grüntee ist Matcha. Matcha ist wirklich Grüntee auf Steroiden. Matcha ist nichts anderes als Grüntee, der im Schatten wächst. Das ist Matcha. Matcha ist Grüntee, der im Schatten wächst. Vorsicht bei Schwermetallen, nicht aus China kaufen. Omega-3-Fettsäuren. Omega-3-Fettsäuren zur Entgiftung von Samenölen, aber eben auch zur Umprogrammierung von den Fettzellen. Viele Fettzellen speichern die Samenöle bis zu 600 Tage. Deswegen warne ich immer vor Omega-6. Omega-6 ist Gift. Samenöle, Samenöle, Samenöle. Vermeiden, vermeiden, vermeiden. Hört auf niemanden. Samenöle sind das Gift. In 10 Jahren ist das normaler Usus. Da werdet ihr sagen, Mann, der verrückte Spinner auf YouTube, der hatte ja wirklich recht. Samenöle sind das Gift. Samenöle ist das, was ihr denkt, Zucker ist.